Die Wildeshauser Schülerband The Blue Lights steckt in den letzten Vorbereitungen für ihren großen Auftritt beim Bremer Schulrock Festival. Am 14. März spielen die sechs Jungmusiker vor gut 500 Menschen im Schlachthof Bremen. Gegründet hat sich die Gruppe vor anderthalb Jahren an der Musikschule des Landkreises Oldenburg. The Blue Lights überzeugt bei den Songs nicht nur am Schlagzeug, an der Gitarre oder am Bass, sondern auch mit einzigartigen Stimmen.